Ich werde versuchen, ihr Alter zu erraten. Schreibst du einen Brief? Ich habe mein Handy verloren. Am Sonntag werden wir ein Picknick machen. An den Wochenenden reitet sie gerne Pferde. Schau in deinen Taschen nach. Seine Nase blutete. Jeder liebt Musik. Es herrscht völlige Stille im Raum. Holz brennt leicht. Meine Lieblingsfarbe ist rot. Der Fluss ist ausgetrocknet. Jeder will glücklich sein. Ich helfe Stefanos. Meine Freundinnen helfen Kevel. Mein Vater verspricht mir eine gute Belohnung. Zum Frühstück isst Adriana ein Brötchen mit Quark und Marmelade. Oliver gesteht seinen Fehler. Wie gefällt dir die neue Arbeit? Morgens liest meine Mutter immer Zeitung. Wann liest du Zeitung? Schläft mein Baby nachts schon gut? Ihr tragt schwarze Jacken. Chiara trägt eine blaue Jacke. Johannes vergisst immer seine Hose. Ich werde versuchen, ihr Alter zu erraten. Schreibst du einen Brief? Ich habe mein Handy verloren. Am Sonntag werden wir ein Picknick machen. An den Wochenenden reitet sie gerne Pferde. Schau in deinen Taschen nach. Seine Nase blutete. Jeder liebt Musik. Es herrscht völlige Stille im Raum. Holz brennt leicht. Meine Lieblingsfarbe ist rot. Der Fluss ist ausgetrocknet. Jeder will glücklich sein. Ich helfe Stefanos. Meine Freundinnen helfen Kevel. Mein Vater verspricht mir eine gute Belohnung. Zum Frühstück isst Adriana ein Brötchen mit Quark und Marmelade. Oliver gesteht seinen Fehler. Wie gefällt dir die neue Arbeit? Morgens liest meine Mutter immer Zeitung. Wann liest du Zeitung? Schläft mein Baby nachts schon gut? Ihr tragt schwarze Jacken. Chiara trägt eine blaue Jacke. Johannes vergisst immer seine Hose.